Hey Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ihr habt es vielleicht schon gesehen auf dem Kanal oder wart live dabei. Wir haben gerade auch einen Livestream gemacht hier. Ja, so sieht das aus. Und wir machen hier gerade Lagerfeuer, weil es ist Ostersamstag. Wie nennt man den Tag? Osterfeuer. Ja, wir machen Osterfeuer an Ostern einfach. Und wir haben hier auch schön Teig mit Käse und Speck drin. Und wir haben auch Würstchen. Und ja, genau. Sonnenuntergang war gerade auch schön. Vielleicht blende ich auch noch die eine oder andere Sequenz aus dem Livestream ein, wo man das vielleicht sieht. Ansonsten ja, sitzen wir hier schön und warten, bis unser Essen fertig ist. Immer. Leute, da hinten der schöne Sonnenuntergang. Hier wird gerade nochmal nachgelegt, das Feuer, damit es hier nochmal schön brennt. Wir haben natürlich auch fleißig weiter gegessen. Hier kühlt gerade noch was ab. Und ich hoffe, ihr könnt sehen, da hinten der Mond ist riesig heute. Ist richtig schön. Richtig, richtig schön. Und der Sonnenuntergang einfach auch. Mit Feuer. So Leute, ihr seht, es ist dunkel geworden. Das Feuer ist auch schon so gut wie aus. Da hinten sieht man noch ganz leicht den Sonnenuntergang. Und ja, wir räumen jetzt auch langsam schon zusammen. Da hinten sieht man auch den Mond, der wirklich riesig ist heute. Seht ihr ihn? Nicht so gut mit der GoPro, aber ihr seht ihn auf jeden Fall ein bisschen. Ja, hier ist noch das Feuer. Wir werden jetzt langsam wieder gehen. Ja, es ist auch schon keine Ahnung wie spät. Es ist 21 Uhr. Ja, ich würde sagen, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Schaltet beim nächsten Video wieder ein. Schaut auf meiner Webseite vorbei. Lasst dem Video ein Like da. Und ja, abonniert den Kanal. Bis zum nächsten Video. Bis dann und ciao.